hält mich wartet. He keeps me waiting. Er lebt in einem Hotel. He lives in a hotel. Er verpasste den Zug. He missed the train. Er darf nicht zu spät kommen. He must not be late. Er muss es wegräumen. He must put it away. Er bezahlte seine Schulden. He paid his debts. Er lief ein großes Risiko. He ran a great risk. Er lief mit Höchstgeschwindigkeit. He ran at top speed. Er rannte um sein Leben. He ran for his life. Er las ein Zitat. He read a quotation. Er weigerte sich zu sprechen. He refused to speak. Er sagte, ich bin krank. He said, I am unwell. Er setzte sich neben Peter. He sat beside Peter. Er setzte sich zur Ruhe. He sat down to rest. Er packte seinen Stock. He seized his stick. Er rief um Hilfe. He shouted for help. Holte er mich bald. He soon overtook me. Er sprach eloquent. He spoke eloquently. Er erklärte seine Ansichten. He stated his views. Er sagte mir ein Geheimnis. He told me a secret. Er will sie zu fragen. He wants to ask her. Er wurde ins Ausland zu gehen. He was going abroad. Er war nur dumm. He was only foolish. Er war zu sorglos. He was too careless. Er war sehr zufrieden. He was very pleased. Er war sehr beliebt. He was very popular. Er ging geradeaus. He went straight on. Er wird bestraft. He will be punished. Er wird sprechen. He will be speaking. Er wird gesprochen haben. He will have spoken. Er schreibt sehr gut. He writes very well. Er schrieb ihr einen Zettel. He wrote her a note. Er würde das Kind schlagen. He'd beat the child. Er hatte ein Gedicht geschrieben. He'd written a poem. Er wird bald wieder. He'll be right back. Er ist ein intelligentes Plätzchen. He's a smart cookie. Hier ist die Uhr. Here is the watch. Sein Vater gab ihm. His father gave him. Sein Vater war tot. His father was dead. Seine Mittel sind ausreichend. His means are ample.
Wie haben sie entkommen? How did they escape? Wie geht es deinem Bruder? How is your brother? Wie sie gewachsen? How you have grown? Ich bin so groß wie sie. I am as tall as her. Ich tue Geschäft. I am doing business. Ich bin voll und ganz bereit. I am fully prepared. Ich liebte dich lieben. I am loved you love. Ich bin Miss Katharine. I am Miss Catherine. Ich frage es als ein Recht. I ask it as a right. Ich gehöre zu Chicago. I belong to Chicago. Ich komme aus Chicago. I come from Chicago. Ich habe nicht gut schlafen. I didn't sleep well. Ich stimme dir nicht zu. I disagree with you. Ich glaube nicht, ich kann. I don't think I can. Ich glaube dir nicht. I don't believe you. Ich fand sie weinend. I found her weeping. Ich bekam einen solchen Schreck. I got such a fright. Ich hatte eine kleine Puppe. I had a little doll. Ich hatte gesprochen. I had been speaking. Ich hatte es nicht gewesen. I hadn't been there.